Mit einer Platten ist schon ein Vorteil. In Winter schön warm, in Sommer schaden. Du huchst in die Bodenwahl rein. Ein Maurerpfandl viel Wasser. Du huchst rein, die Waun ist voll. Lass dir den Schaß gehabt, du huchst in den Wirlpool. Ein Fahrt ins Braune, hebt die Laune. Du fährst von hinten drauf. Du lässt den Schaß, ist ein bloßes Nagel. Was gibt's denn Scheuners? Ja, ja. Ich hab gesagt, drei, der will schon so ab. Ich bin der Allerärzte. Ich hab gesagt, dass ich keine blonden Weiber nicht mag. Da ist mir geschickt, die Fülle da, die herangetreide. Und ich hab den in den Füllschiff, hab ich den Haar schwarz gehört. Bei den Füllschiff habe ich das nachgezeichnet. Und sie kommt Heimfülle. Ich hab gesagt, ich hab den blauen geschickt. Ich hab gesagt, sie hat gesehen, dass es schwarz ist. Der hat das wirklich gehabt. Ich glaub, sie verdauen's immer wirklich ein schwarzer Geschick. Ein echter Picasso der Wichser. Wer hätte das bloß gedacht? In dieser Erinnerung schwelgend, muss der Osterhaser sich gleich um passende Musik kümmern. Ich hab die Preise erscheinen vom nächsten Jahr. Jung der Franz lief's an oer. Es ist ein Oltpippa. Es ist ein Oltpippa. Es ist ein Oltpippa. Es ist ein Oltpippa. Vielen Dank.